Hallo, liebe Leute und willkommen zurück zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Also, das letzte Mal haben wir nichts Spezielles gemacht. Wir erfahren, dass wir auf Witchwood eben müssen gehen, oder? Und wir sind schnell auf Oakvale gekommen, zwei kleine Missionen gemacht. Eine war, Händler und Wachen umzubringen, und die andere war, Gold auszugraben für eine Ehefrau, die auf ihren Mann wartet. Und wir haben als Belohnung etwas ganz Gutes bekommen. Wo ist er? Wo ist er? Da ist er. Nein, weiter unten. Wo ist er? Das Momentchen. Das muss manchmal ein bisschen laden. Das ist ja noch immer die gleiche Aufnahme. Also, nochmal. Obsidian Cross Axt. Voilà. Man kann hier noch eine Verstärkung rein tun. Was haben wir für Verstärkung? Flammenverstärkung tun wir gerade rein. Und ein Ding tue ich noch frei behalten, weil wir werden jetzt in Witchwood ja gehen. Und dort werden wir das brauchen. Jawohl. Nicht wichtig, ich kann gleich alles umbringen. Was könnte es sein, was er meint? Der Tony, oder? Ai. Was ich verstoß manchmal schnurren. Gut, da haben wir alles. Gehen wir weiter. Und jetzt da hat es noch ein paar kleine Sachen, die ich muss vielleicht erledigen oder will erledigen schnell. Ah. Nein, brauche ich nicht. Und all die grünen Pünktchen eben sind entweder Nebenmissionen oder einfach so wichtige Personen, die ich ansprechen sollte. Hi! Oh, hallo. Darf ich euch etwas Persönliches fragen? Ja, weiß nicht. Habt Was ihr hast je blaue Pilze probiert? Ich habe mir letzte Nacht einen mit diesem Typen im Gildenwald geteilt und es war großartig. Ich fühlte mich noch nie mit jemandem so verbunden. Ich frage mich, ob er wohl auch so empfunden hat. Oh, Cyril. Er war ja so süß. Aber woher weiß ich, dass unsere Gefühle echt waren? Da fragst du mich etwas, du. Du nimmst ein Bild rein und dann fragst du mich, ob das echt ist. Nein. Oakvale-Brunnen. Wasser soll aus Gesundheits- und Sicherheitsgründen vor dem Trinken abgekocht werden. Okay. Oh, hallo. Oh. Okay. Es geht nur wieder das Gleiche. Jetzt sollte ich normalerweise auf Oakvale gehen. Oakvale, sorry. Zum Gilde. In die Gilde, sorry. Ich bin irgendwie ein bisschen verwirrt. Zur Gilde gehen und dort nachfragen, ob er das ernst gemeint hat oder nicht. Das interessiert mich um ehrlich zu sein gar nicht. Aber ich brauche ja ein paar Pilze, die ich muss sammeln. Und ja. Was ist da hinten? Hey, hier drüben. Ui. Ui, ui, ui. Ah, ihr seid es, Ranger. Wir könnten die Hilfe eines Helden brauchen. Ich hoffte natürlich, dass jemand wie Donner kommen würde. Aber ein fies aussehender Typ wie ihr ist vielleicht sogar besser. Wir verfolgen einen bekannten Attentäter. Einen wirklich grausamen Mörder. Er versteckt sich im Räuberlager. Natürlich kommen wir da nicht rein. Aber so wie ihr aussieht, ist diese Schlangengrube wohl wie euer Zuhause. Hey. Macht euch keine Sorgen. Es geht mehr um Rache als um das Gesetz. Der Dreckskerl tötete meinen Bruder. Ihr bekommt 1000 Goldstücke, wenn ihr den Auftrag erledigt. Tja, Ich sage mal ja. ich traue euch nicht. Aber entweder ihr tötet den Attentäter oder er tötet euch. Es funktioniert auf jeden Fall. Ihr erhaltet euer Geld, wenn dieser Schlächter tot ist. So, ja, ich vertraue ihnen nicht ganz. Oh, ja. Er vertraut mir nicht, ich vertraue ihm nicht. Und ich will sowieso ja böse werden, also dann werde ich ihn umbringen auch noch. Hundertprozentig, da bin ich hundertprozentig sicher. Aber als allererstes werde ich da schnell da hingehen und mal schauen, ob ich das kann kaufen kann. Unsere alte Hütte. 5000. Ah komm, kaufen wir diese Ehehaus vermieten. Ja. Nein, vermieten wollte ich nicht. Nein. Möchte ich in diesem... Ja. Das hatte ich wollen. Ja. Stimmt. Das ist jetzt richtig. Hi, Haus. Wow, wir haben unsere eigene Wohnung. Wuhu. Jetzt können wir schlafen und machen, was wir wollen. Das da ist zum Renovieren. 3000 und 5000. Habe ich 5000? Ja, nicht 5000, egal. Aber mir ist verschönert. Wie ihr seht, es wird immer. Ich habe eine Trophäe hier aufhängen, jetzt zeige ich euch gerade, wie das funktioniert. Gehen wir mal hier drauf, auf Trophäen. Und was könnte man? Whispers Brosche, Händlerfeder, Hauptzahn, Trophäe. Kauft das. So, voilà. Jetzt haben wir eine Trophäe aufgehängt. Ein Kopf. Da können wir auch noch einen machen. Da wird die der Räubersiegel her tun. Hey, hallo? Nein, das falsch aufgehängt. So, ja, das habe ich auch, genau. Ah, es ist doch schön. So, dann haben wir unsere Wohnung gekauft. Weil, wenn wir keine Wohnung haben, oder ein Haus gekauft, wenn wir kein Haus haben, können wir auch nicht heiraten. Das ist unser kleines Problem. Dann gehen wir jetzt schnell beim Räuber, bei der Räuber. Bum, da. Zwillingskönigslager. Er wartet ja auf uns. Schauen wir mal, was sie sagen. Hi. Da ist das in der Mitte oder ist das? Muss ich einen weitergehen? Ich glaube, ich muss noch einen weitergehen, sonst nützt mir das nicht. Genau. Das ist auch der dort, wo da. Ja, genau. Genau. Das ist auch noch der normale Typ. Also der normale, der einfach rekrutiert werden für Geld. Aber das wollte ich auch nicht. Muss ich noch einen weiter? Irgendwie ist das jetzt komisch. Oder ist er einfach beim Weg innen? Also im Weg. Auf dem Weg. Dieser Weg wird kein leichter sein. So. Sorry. Ja, gut, da bin ich richtig. Da ist er. Ihr habt nicht zufälligerweise eine Gruppe Wächter gesehen? Große, haarige Typen, angeführt von einem fiesen Kerl? Dieser Bastard jagt mich schon seit Tagen. Ist das zu glauben? Mein eigener Bruder will mich töten. Wir sind nicht immer miteinander ausgekommen. Er trat den verdammten Wächtern bei und ich ging einen anderen Weg. Trotzdem sind wir Brüder. Wir sind nicht mal so verschieden. Er hat auch ziemlich viele Leute umgebracht, wisst ihr? Ich weiß, was er denkt. Mutter ist wieder krank und er hat sie nie dazu bringen können, mich aus dem Testament zu streichen. Außerdem, wen kümmert es schon, wenn ein Wächter einen Attentäter umlegt? Kann jetzt grad nicht, muss den Boss beschützen. Ein Habt ihr hier nicht zufällig diese Wart? Habt ihr... Also, wenn mich jetzt täuschen, kann ich wieder zurückgehen. Also eben, die Mission habe ich jetzt zum ersten Mal gestartet. Ja, mit Nebenmission im Fable-Universum habe ich jetzt nicht gerade oft gemacht. Das ist, oder fast nie gemacht, weil... Ja, nicht für mich. Okay, Rückkehr. Jetzt, ich versuche, mal ihn umzubringen. Ich hoffe, dass ich nicht sterbe. Ja, okay. Okay. Normalerweise, wenn die jetzt will, dass ich zurückkehre zum Räuber, Attentäter, egal was es ist, kann ich einfach wieder Rückkehr machen, so wie ich es jetzt gemacht habe. Und ich sollte wieder dort starten. Hallo! Idiot! Schlag nicht mich! Schlag... Sehe ich etwa wie ein Attentäter aus? Ich will euch nicht wiedersehen. Idiot! Hey, greift! Sehe ich etwa... Idiot! Sehe ich etwa... Okay, es funktioniert nicht. Ja, ich denke, das funktioniert. Dann gehen wir mal wieder zurück zu Zwillingskling. Und die mal ihn umbringen vielleicht. Was für Sachen ich muss alles machen da. Das ist mir... Hey, steckt sofort die... Ich bin momentan etwas schreckhaft. Ihr könntet verletzt... Man kann gar nicht vor... Er hat euch geschickt, oder? Ich hätte wissen müssen, dass der Feigling nicht genug Mut hat, mich selbst zu töten. Also, wie viel... Also, wie viel zahlt er euch? 1000 Goldstücke. Aha. Was sagt ihr, wenn ich das verdopple und ihr stattdessen meinen Bruder loswerdet? Wenn er aus dem Weg ist, gehört das Erbe mir allein. Ja, ich sag euch was. 2000 Goldstücke, wenn ihr zustimmt. Großartig. Okay. Tja, damit gehört das wohl euch. Es war mir ein Vergnügen, mit euch Geschäfte zu machen. Jetzt weiß ich nicht, ob ich. Ich gehe jetzt zurück. Jetzt kann ich ihn umbringen. Weil, wenn ich jetzt ihn umgebracht hätte, hat er eine gute Tat gemacht, das wollen wir ja nicht mehr. Ich mache sonst immer wieder Fehler und so. Wow, was ist los? Ja, lasst mich doch in Ruhe. Hey, nein. Ich habe nichts gemacht. Ich habe nichts Schlimmes gemacht. Und nur ein paar Wächter umbringen, die ganz böse Leute sind. Ganz böse, böse. Und da. Denkt ihr, er hat ihn, Boss? Keine Chance. Mein Bruder war mir ein Dorn im Auge, seit wir Kinder waren. So einfach werde ich den nicht los. Er war auch immer Mutters Liebling. Oh, ich bin sicher, er ist ein sehr netter Attentäter, Toby. Du könntest viel von ihm lernen, wirklich. Trotzdem ist es nicht nett, oder? Seinen Bruder tot zu wünschen. Wer hat denn euch gefragt? Ich würde ihn mit bloßen Händen zerreißen, wenn ich die Chance hätte. Dreckiger, mordlüsterner Hund. Stimmt's, Boss? Er hat nichts als Schande über meine Familie gebracht. Ich will verdammt sein, wenn ich ihm eine Unze dieses Erbes überlasse. Seht mal, wer noch unter den Lebenden weilt. Ah, ihr habt den Attentäter als. Warum ist der Bastard da nicht tot? Zweifelsohne hat er euch Lügen aufgetischt. Tja, ihr bekommt das Gold erst, wenn der auch. Er zahlt euch also mehr, damit ihr uns tötet? Hätte ich mir denken können. Er war schon immer eine kleine Ratte. Schätze, wir müssen wohl einen Helden töten. Ah, Attacke! Oh! Nützt das nicht? Nützt das nicht? Nein, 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 nein. Eure Willensenergie ist auf niedrigem Stand. Passt auf! Hallo? Ja. Oh Mann! Ist so ein Scheiß! Was ist jetzt los? Wieso? Ich bin echt zu weit. Oh, wo ist Oakvale? Da der. Ja. Wieder. Lassen wir's. Lassen wir's einfach. Ich versuch's nochmal. Ich bin echt zu weit rausgegangen, das ist das Problem. Ja, ich bin. Jetzt verfolgen sie mich. Oder warten auf mich, besser gesagt. Ich gehe hier durch. Weil sie verfolgen ja mich. Versuchen mich umzubringen. Verstecke mich, verstecke mich, verstecke mich, verstecke. Autsch! Ich verstecke mich, habe ich gesagt. Ich muss mich verstecken, ich muss mich verstecken, ich muss mich verstecken. Ich mache immer den gleichen Fehler. Ah, bitte. Hey! Wieso funktioniert das nicht? Jetzt böse genug, das Ausdrucksmittel Wieso funktioniert's nicht? Finger zu benutzen. Ihr seid jetzt bekannt genug, das Ausdrucksmittel Oh je. Sexy Heldenpose zu benutzen. Ja, merci vielmals. Merci vielmals. Ihr habt den Status wohlbekannt erreicht. Oh, verdammt, ist das. Oh, wieso ist der Zauber nicht gegangen? Mega komisch. Der Zauber hat nicht mehr funktionieren. Aber egal, wir haben einen Wächter umgebracht, der ziemlich mühsam war. Und wir haben 2000 Gold eingesackt für uns. Und sonst, ja, wir haben es geschafft. Das nächste Mal gehen wir weiter. Wir gehen endlich mal auf Witchwood. Oder wir machen auch erst die Haupthöhle, Nebenmission. Mal schauen, was mir so retzt. Und ein Kommentar und ein Daumen gegen oben wäre es schön, falls es euch gefallen hat. Und sonst bis zum nächsten Mal. Tüdelü!